Okay. Entschuldigung. Oh nein, ach, der hat einen Satz. Ach Leute, ich hab Zeit dafür, dass wir... Entschuldigung. Nichts verstanden. Entschuldigung. Oh, Entschuldigung. Aber, ja. Thanks, Max. Sorry. Aber, da war doch noch einer, Leute. Max, I did it. Ich arbeite gerade dran. Ja! My sweetheart, I think there are some other guys on the internet who choose this way, who are creating videos of me because of my farts. So I do not have to do it, because there are some guys who do it for me. 1000 Euro! Warum? Ich will euch nochmal drauf vorbereiten. Oh ja, wie? Grüße dich, willkommen, mein Schatz. Einen wunderherzlichen guten Abend, mein Schatz. Vielleicht. Entschuldigung. Da muss ganz schön was abgeschnippelt worden sein. Bei der OP. Max, this one was for you. I hope you appreciate it, Max. I hope you appreciate it. Nein. Wem? Oh, Geschmäcker sind Geschmäcker. So ungefähr. Ja, Franz. Ach, Schare, ich liebe dich. Ich hoffe, dass wir uns... Das wiederum... Ja! Richtig olle Zicken. Meine Mutter hat früher immer gesagt, Sadi, oh, das Finanzamt, das kam dieses Jahr schon. Tick, Trick und Tracker. Pisser, Alter. Herr Höcke, Wofür soll ich... Oh mein Gott. Oh ja. Entschuldigung. Mainstream, weil... Mit einem Piercing, Leute. Ich hab meine Lippe durchtrennt. Also ich bin nochmal im Wald. Deswegen wohne ich am Dorf. Hab irgendwann mal an vorbeigefahren. Entschuldigung. 5 bis plus 6 Mal. Resteverwertung. Ja. Sorry, Leute, das ist wirklich wild. Er hat 34. Puh. Aber einfach... Thank you so much. I had potato salad before the stream, so it will work. Oh shit. Because of... Sorry. Oh, sorry. This was for you, Max.